Die Damen und Herren, vorwärts marsch! Aha, seht das. Da war ich schon mal. Das Rätsel hab ich schon gelöst. War das kleinste Problem. Aber Das sieht vielversprechend aus. Dann war da irgendwas, das hat mich überfordert. Das haben wir entschärft. Es hat funktioniert. Sehen wir mal. Ihr Gefährten, nicht rütteln, gell? Einfach da. Jetzt sieht es sicher aus. Gehen wir. Ja, ja. Ich nehme an, dass wir in der Nähe des Eingangs sind. Esbern, nicht quatschen, umgehen. Seht ihr, das war's. Da bin ich doch nicht reingekommen. Eine Robe. Da kann ich Roben. Da gibt's ein Rätsel, das kann grad der andere lösen. Wunderbar. Und zudem noch erstaunlich gut erhalten. Esbern, leg los. Mir wurde immer gesagt, ich solle Ruinen wie dieser aus dem Weg gehen. Jetzt weiß ich auch, warum. Aha. Da ist das Blutsiegel. Noch eine vergessene Kunst der Akaviri. Blutsiegel? Zweifelsohne wird es ausgelöst durch, nun ja, Blut. Euer Blut. Warum meins? Drachenblut. Schaut her. Moment. Hier. Ja schon, gut Stichwort. Pass auf, in Magic. Jetzt haben wir das letzte Mal die Schießkunst ausgebaut. Auf drei. Verzauberung. Schmiedekunst. Verzauberung. Kann ich da meine Waffen verzaubern? Wo mal? Seht ihr, wie die Klingen damals Reman Cyrodiil verehrt haben? Blutsiegel aktivieren. Ja gut, bisschen Blut spenden. Das war's. Es bewegt sich. Zur Abwechslung spende ich mal mein eigenes. Habt es geschafft, dort ist der Eingang. Naht euch, Drachen. Das Geheimnis von Alduins Mauer. Euch gebührt die Ehre, den Tempel der Himmelszukunft zuerst zu betreten. Keiner weiß, was uns da drin erwartet. So, das ist schon mal stockfinster, gell? Damit du gleich wieder rennst. Aber hallo. Und das ist die Himmelszuflucht. Esbern. Einfach da. Ja, der Meister in Trödeln, gell? Und das ist die Mauer. Hey, du hier. Schaut nicht nach mir aus? Nee, gut. Ist kein Katz. Kann ich nicht sein. Treibt dann. Sehen wir, was uns noch alles erwartet. Nicht einhorzen, einfach gehen. Gibt nur rum was. Himmeltrond. Da dät dann widder außigeh. Ja, ja. Sehen wir mal, was wir hier haben. Ist das nicht überwältigend? Ah, danke. Hervorragend. Also, wo waren wir stehen geblieben? So, was treibt der jetzt? Da ist Alduin. Diese Tafel geht zurück zum Anbeginn der Zeit, als Alduin und der Drachenkult in Himmelsrand herrschten. Hier lehnen sich die Menschen gegen ihre Drachenherrscher auf. Der legendäre Drachenkrieg. Ja, hab ich denn eine Waffe, die ich abgeben kann? Die Klinge der Opferung. Im Fall der Fälle net, gell? Die Spitzhacke brauch ich noch. Alduins Grabstein steht im Mittelpunkt der Mauer. Seht, hier fällt er vom Himmel. Irgendetwas Brauchbares? Die Nordsungen, Meister der kriegt jetzt. Stellen sich gegen ihn auf. Die Spitzhacke. Da muss ich nicht drum. Und zeigt es, wie sie ihn besiegt haben? Sind wir nicht deswegen hier? Nur Geduld, meine Liebe. Geduld, hab ich gar nicht. Die Akaviri waren kein unkompliziertes Volk. Alles ist in Sinnbilder und geheimnisvollem Symbolismus eingebettet. Ja, ja, diese Ranken hier, die aus den Mündern der Nordhelden kommen. So stellen die Akaviri einen Schrei dar. Aber wir wissen nicht, um welchen Schrei es sich handelt. Wahrscheinlich um einen, der speziell mit den Drachen oder sogar mit Alduin selbst zu tun hat. Ihr meint, sie haben einen Schrei eingesetzt, um Alduin zu besiegen? Seid ihr sicher? Oh ja. Sie hätten den Schrei wohl nicht so deutlich hervorgehoben, wenn er nicht wichtig wäre. Denkt daran, diese Mauer wurde als Aufzeichnung für künftige Klingen errichtet. Nichts an ihr wurde dem Zufall überlassen. Dann suchen wir also nach einem Schrei. Verdammt! Habt ihr je so etwas gehört? Ein Schrei? Ein Schrei, der einen Drachen aus dem Himmel holen kann? Das Märchen kenn ich. Ihr habt wahrscheinlich recht. Ich wollte sie eigentlich nicht in diese Sache hineinziehen. Aber wir haben wohl keine andere Wahl. Tja, gut, dass sie euch bereits in ihren kleinen Kult aufgenommen haben. Esbern oder mir würden sie wohl kaum helfen, wenn wir darum bitten würden. Wir werden uns im Tempel der Himmelszuflucht danach umsehen, was die frühen Klingen uns sonst noch hinterlassen haben könnten. Es ist ein besseres Versteck, als ich mir erhofft hätte. Talos schütze euch. Talos schützt mich nicht. Auf der dritten Tafel. Ja, die, was mich schützt, ist mein Schwert. Die Prophezeiung, die die Akaviri auf der Suche nach dem Drachenblut überhaupt erst nach Tamriel geführt hat. Der Hals der Welt. Sprich mit Arngeir. Hier sind die Akaviri, also die Klingen. Gut. Die Renner, wir gingen. Schluss mit der Geschichtsstund. Jetzt knien sie nieder. Wart einmal, wo ist das gegangen? Aber da irgendwo eine Treppe. Wir können etwas über unsere eigene Geschichte lernen. Und da bin ich jetzt. Da drum irgendwo. Ja, wir fliegen gleich mal um, zu den Graubärten. Die Graubärte. Die aus Dürrenmatt. Wo is er denn, der Meister? Im Innenhof? Is ja klar, soll rausgeflogen. Der da hinten, der versteckt sich. Ja, da is er. En Trank. Ja, wie nötiger. Wulfgar und Arngeir. Möge der... Eure Ausbildung macht gute Fortschritte, Drachenblut. Woher wisst ihr davon? Mit wem habt ihr euch unterhalten? Die Klingen, natürlich. Sie mischen sich besonders gern in Angelegenheiten ein, die sie kaum verstehen. Ihre rücksichtslose Arroganz kennt keine Grenzen. Sie wollten schon immer jedes Drachenblut vom Pfad der Weisheit abbringen. Habt ihr nichts von uns gelernt? Wollt ihr als Werkzeug in den Händen der Klingen enden, nach ihrem Belieben zu ihren Zwecken eingesetzt? Nein, nein, natürlich nicht. Vergebt mir, Drachenblut. Ich war euch gegenüber ungehalten. Aber hört meine Warnung. Die Klingen sagen zwar, dass sie jedem Drachenblut dienen, aber dem ist nicht so. Dem war noch nie so. Nein, ich kann ihn euch nicht lehren, weil ich ihn nicht kenne. Er wird Drachenfall genannt, aber seine Worte der Macht sind uns unbekannt. Wir trauern ihm nicht nach. Drachenfall hat keinen Platz im Weg der Stimme. Nicht jedoch Drachenfall. Das Wissen über diesen Schrei ging lange vor Beginn der Geschichtsschreibung verloren. Vielleicht kannten ihn nur seine Schöpfer. Aber ich bin nicht der, der mit euch darüber sprechen sollte. Sondern, wer kennt sich aus? Er wurde von jenen erschaffen, die unter der unvorstellbaren Grausamkeit von Alduins Drachenkult gelebt hatten. Ihr ganzes Leben wurde von ihrem Hass auf Drachen verzehrt. Und sie warfen all ihren Zorn und ihren Hass in diesen Schrei. Wenn ihr einen Schrei lernt, nehmt ihr ihn tief in euer Wesen auf. Auf gewisse Weise werdet ihr selbst zu dem Schrei. Um diesen Schrei lernen und anwenden zu können, müsst ihr das Böse, das ihn erfüllt, in euer Innerstes aufnehmen. Nur Paarthurnax, der Meister unseres Ordens, kann diese Frage beantworten, so er sich denn dazu entscheidet. Er lebt abgeschieden, hoch oben auf dem Gipfel des Berges. Er spricht nur selten zu uns und nie zu Außenseitern. Es ist ein großes Privileg, ihn sehen zu dürfen. Nur jene, deren Stimme stark ist, können den Pfad finden. Kommt. Wir werden euch einen Schrei lehren, mit dem ihr den Weg zu Paarthurnax öffnen könnt. Gut. Pass auf, er bringt mir was bei. Kennt ihr den anderen Spruch, ja? Damit ich den Drachen beschwören kann? Ja, Mann, möcht nur. Ach so. In den Innenhof. Und dann kommen wir wahrscheinlich hinten raus, oder? Serana, wunner di nik. Die haben die Ruh weg. Ich mache mir nichts aus der Sonne, aber die wäre jetzt besser als dies hier. Sonne? Ja, da gibt's ko Sonne. Da steht noch so ein Kuttenbrunzer. Einat. Dovahkiin. Die Herren, derf ich bitten? Etwas Beeilung. Der Pfad zu Paarthurnax beginnt hinter diesem Tor. Ich werde euch zeigen, wie ihr den Weg öffnet. Lok. Angeier, leg los. Wolkenloser Himmel. Kor. Ich werde euch mein Wissen über wolkenloser Himmel vermitteln. Dies ist unser letztes Geschenk an euch, Drachenblut. Nutzt es weise. Eine weise Entscheidung. Meine Entscheidungen sind immer weise. Wie funktioniert noch? Wolkenloser Himmel wird den Nebel wegbringen, aber nur für kurze Zeit. Der Weg zu Paarthurnax ist voller Gefahren. Ihr solltet ihn nicht auf die leichte Schulter nehmen. Geht immer weiter. Konzentriert euch auf euer Ziel und ihr werdet den Gipfel erreichen. Pass auf, der wolkenlose Himmel. 17 Drachenseelen, aha. Lieber Gott. Moment. Manchmal besser aus. Pep geht mit. Damit vertreib ich grad den Nebel. Scheißgeist. Geh doch. Ausgegeistert. Wird euch eine Lehre sein. So, ich schreib mal da uff, gell? Über den Gipfel. Wer ist da? Oh Gott. Scheißtroll. Na gut. Eine Lehre sein. Geschlachtet. Net bei die Leit, oder wie? Trifft sich gut. Jetzt häng ich, so, jetzt häng ich mich fest. Jetzt. Oh, was gibt es? Bumm, irgendwo häng ich. Wart emol 3 Stund. Geht das? Hammer en kleiner Bug. Du hast Bock? Du gehst nicht mit. Is so weit? Schaut so aus, oder? Wenn er ganz umwohnt, dann kann das e bissel dauern.